So. Nicht so geil. Au. Er hat gesessen. Er hat gesessen. Er hat gesessen. Okay, Eis und Feuer kombinieren ist nicht gut, aber Eis und Kralle. Und ich persönlich jetzt nicht. Ups. Und ich persönlich. Und ich persönlich. Und ich persönlich. Oh, das lief jetzt besser als gedacht. Oh, das lief jetzt nicht. Oh, das lief jetzt. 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 Oh, leck mich doch, es ist einfach zu viel. Ähm, es wäre schön, wenn man mal hantieren würde. Ey, fickt euch doch. Die letzte Welle ist doch einfach nur Asi-Ass, fuck. Da kannst du doch nichts machen. Die wollen doch, dass du verlierst. Gut, das stimmt, das stimmt. Fertig, das stimmt, das stimmt. Protego, Platio, detain. Protego, Platio, detain. Protego, Platio, detain. ich glaube es ist cool damit kann ich heute aktuell doch muss ich du bleibst an dem stein hängen inszenieren ich finde es ich bin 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 Epeis! Incentrum! Platio! Uuuuut. Incentrum! Platio! Defendor! Encentrum! Platio! Defendor! Encentrum! Platio! Defendor! Lim immature! Defendor! Atatats. Motor! Atatats! Atatats! Get достhanut! Attention dot com! Das ist ein Wettbewerb. Entschuldigung! Lassio! Lassio! Lassetio! Lassetio! Lassio! Oh. Oh. Blasio. Contracto, Blasio, detrimine. Contracto, Blasio. End up. Detrimine. Das war's für heute. Klazio, Befindung! Schön, dass du mal vorbeikommst. Klazio, entzelt mir. Wie unglaublich. Wir sind in den Garten besser auf dem Oben als im Kamm. Klazio, Befindung! Entzelt mir. Ah, komm schon. Klazio, Entzelt mir. Ah, komm schon. Natürlich. Entzelt mir. Ah, du hast mich mit deinem Klazio. Entzelt mir. Ich hab dich mit deinem Klazio. Entzelt mir. Entzelt mir. Entzelt mir. Entzelt mir. Oh, komm schon. Die Kampfarena ist bescheuert. Ein bisschen übertrieben. Ein bisschen übertrieben. En Abort auf. Entzelt mir. Ah, komm schon. Entzelt mir. Entzelt mir. Klazio. Geflinco! Geflinco! Glatio! Geflinco! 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 Holy moly! Leck mich am Arsch! Also die letzte Welle ist echt übel! Geflinco! Incentio! Defeat! Flapio! Beflinco! Geflinco! Incentio! Beflinco! Incentio! Ich will nix sagen aber... Wist zum Schwerden! Incentio! 인centio! Geflinco! Incentio! Geflinco! Incentio! Geflinco! Du hast einfach keinen Überblick. Das ist zu vieles. Das ist einfach ein großes Problem. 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 Natürlich. Das ist einfach ein großes Problem. Das ist einfach ein großes Problem. Das ist einfach ein großes Problem. Ja, warum nicht? Das ist einfach ein großes Problem. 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 Das war's für heute. Holy shit. 40 Minuten. Boah, Leute. Da muss ich jetzt gleich erstmal strüllen, ey. Leck mich doch am Eiersack. Boah, sind die Kampferänen brutal. Die machen Spaß, ja, aber... Ich muss ganz ehrlich sagen, wenn die alle so in der letzten Welle so brutal stark sind, dann... Übel. Das werden wir später sehen. Ihr Mutti, entschuldest du mir aber was? Madame Twiddle? Ihr Mann hatte recht. Die Statue war Teil eines Rätsels. Oh, wirklich? Wie aufregend. Ja. Ich musste mehrere große Vasen zerstören, was wohl eine Art dunklen Zauber an der Statue aktiviert hat. Gut gemacht. Oh, es fehlt mir, jemanden wie sie um mich zu haben, mit Wissensdurst und Scharfsinn. Meine Neugierde wurde gestillt. Ich danke ihnen. Und wer weiß, was mir bei meinem nächsten Ausflug begegnen wird. Bleib mir bloß vom... Bleib, du olle Hexe, ey. Oh, mein Mann würde sich sehr freuen, wenn er wüsste, dass er recht hatte. Alter, kein... Alter. Ich mache auch extrem wenig Damage, habe ich das Gefühl. Egal, was man macht, ich habe so das Gefühl. Du machst null Schaden. Ich bin immer noch nicht Level-Up nach dem ganzen Kämpfen. Willst du mich verarschen? Level 24, kann ich aber verkaufen, weil er schlechter ist. Okay. Das wäre besser... 24. Das sieht komisch aus. Bleibe ich lieber hier. Uh, Leute, macht's gut. Bis zum nächsten Part. Alter Schwede. Ähm, ich werde da nicht sprechen können bei solchen Kampf-Arenen. Das ist einfach too much. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.